Hallo und herzlich willkommen zu unserem CRJ-Koch-Video. Lukas, das mit den Masken funktioniert nicht. Wir wollen euch heute ein paar Rezepte zeigen, die ihr ganz simpel an Zeltlagern, Sommercamps, an Bayerncamps oder auch zu Hause nachkochen könnt. Um uns kurz vorzustellen, ist der Lukas und die Leo und wir gehen jetzt erstmal ein. Ja, also wir sind jetzt gerade vom Einkaufen zurück und gehen jetzt dann gleich zum Schnippeln und dann sehen wir uns da. Ja, also wir sind jetzt vom Einkaufen zurück, wir haben unser Zeug schon mal ausgepackt, was wir alles brauchen. Es ist doch ziemlich viel geworden. Müssen wir jetzt den ganzen Scheiß eigentlich schneiden? Wie? Du hast doch gesagt, nee, da habe ich keinen Bock drauf. Irgendein Depp wird das schon machen. Ja dann.
man sehe vorbildlich, man kann auch das Geschirr sofort wieder verräumen oder an die Spüle legen. Spülmaschine ist kaputt. Oder ein guter Tipp fürs Zeltlager, falls es in der Nacht regnet, lasst einfach euer Geschirr draußen stehen. So, dann kommen wir natürlich jetzt zu unserem Hauptakt des ganzen Kochens, der Pizza. Natürlich braucht man Teig. Der Lukas hat da schon mal was vorbereitet, wenn man hier mal gucken möchte. Genau. Genau. Und der Lukas schneidet hier noch fleißig Schinken für die Fleischesser unter uns. Und ich fange dann schon mal an mit dem simpelsten Teil. Ich nehme mal wieder Alufolie, lege die aus, dann stellt man am besten irgendwas drauf, dass sie nicht wegfliegt. Dann nimmt man ein bisschen Öl, da dürft ihr natürlich frei entscheiden, auf was ihr steht, Olivenöl, Sonnenblumen, whatever, und träufle ein bisschen Öl auf die Alufolie. So. Dann nehme so eine gute Handvoll Teig. Ich habe vergessen, meine Hände einzumehren. Total professionell. Genau so müsst ihr das machen, weil im Zeltlager habt ihr jetzt auch nicht immer euer To-Go-Mehl dabei. Genau. Und falls ihr keine Backrolle habt, mir fällt gerade der Name nicht, Nudelholz, falls ihr natürlich kein Nudelholz dabei habt, könnt ihr auch theoretisch eine gereinigte Flasche nehmen, so als kleinen Tipp. Ja, jetzt haben wir hier einen schönen Pizzateig und jetzt nehmen wir schön ein bisschen Tomatensauce. Kann man natürlich auch selber machen, wir werden euch unten in der Bildbeschreibung verlinken, wo man, wie man am besten Pizzasauce selber machen kann, eine schnelle. So, genau. Und jetzt gibt es natürlich zwei Möglichkeiten, wie ihr das machen könnt. Entweder ihr könnt jetzt aus Teig noch einen zweiten Deckel machen, also einen Deckel machen, sozusagen den zweiten Boden. Oder was man versuchen kann natürlich, ist einfach die Pizza jetzt zusammenzuklappen. Also das muss am Ende auf jeden Fall eine Calzone ergeben. Und wenn ihr die Alufolie genug eingeölt habt, könnte das funktionieren. Das ist jetzt bei uns natürlich auch sehr experimentell. Warte, einen Moment. Und wunderschöne Calzone ist es. So, genau. Und dann klappt ihr die Alufolie ein, so dass ihr dann ein schönes Paket habt. Und auch bei den Ecken wirklich gucken, dass sie schön verschlossen sind, so dass nirgends was rauslaufen kann. Und dann ist die Pizza schon Lagerfeuer ready. Also ein kleines Special, was wir noch für euch haben, weil so eine Pizza kann ja sein, dass gar nicht ganz satt macht, und so ein Salat, ja, ist gesund, aber so wirklich sättigend ist es auch nicht, und manchmal hat man einfach Bock, ein bisschen was zu snacken, und dafür lohnt sich absolut unsere Käsebombe. Und zwar, was braucht ihr dafür? Ihr braucht Romadur, Limburger etc., also einen würzigen Käse und dazu Alufolie und natürlich ein Lagerfeuer. Ihr nehmt am besten als erstes den Limburger. Dauert jetzt ein bisschen, bis ich den offen habe. Also wir haben das mal an einem Zeltlager ausprobiert und es war mega lecker.
Genau, ihr öffnet den am besten einfach. So. Und was natürlich sehr, sehr taktisch klug ist, ist einfach den Käse zu halbieren. Dann kommt mal wieder die gute alte Alufolie zum Einsatz. So. Hierbei ganz wichtig ist, dass ihr die Alufolie doppelt nehmt, also dass ihr eine doppelte Alufolie habt, dass der Käse euch nicht davonläuft. Ich habe jetzt Besuch von einem Hund. So, genau, dann nehmt ihr die einfach doppelt am besten so. Am besten andersrum, dass die gute Seite innen ist. So, dann nehmt ihr den Käse und nimmt das Endstück nach unten und versucht es einfach wie eine Bombe einzupacken. Also wie so ein Bonbon. So dass man oben zudrehen kann. So. Genau, dass es einfach an keiner Seite rauslaufen kann. Und fertig ist eine Käsebombe. Das könnt ihr natürlich mit der zweiten Hälfte jetzt auch noch machen. Und dann beim Käse gar nicht. So, genau, also wer von euch natürlich nach der leckeren Pizza, dem geilen Salat und der Käsebombe immer noch nicht genug hat, für den haben wir natürlich noch eine kleine Besonderheit, und zwar Schokobananen am Lagerfeuer. Das ist relativ simpel. Ihr nehmt eine Banane. Achso, Alufolie kommt später natürlich. Ihr nehmt ein scharfes Messer, schneidet diese komplett einmal ein, aber bitte nicht durch, sodass ihr sie öffnen könnt. Gut. Kann sie schon mal nicht öffnen. So, sodass ihr sie schön öffnen könnt. Dafür ist natürlich immer ganz gut, wenn man schon ein bisschen reifere Bananen nimmt, weil dann kann man sie leichter öffnen. Und dann nehmt ihr einfach einen Kinderriegel und stopft den da rein. Das ist kinderleicht, würde ich fast sagen. So. Genau, dann schaut eure Banane ungefähr so aus. Und dann nehmt ihr noch Alufolie. So. Wickelt diese Banane in die Alufolie ein. Schön die Enden verschließen, dass nichts rauszipft. Und schon ist die Schokobanane fertig fürs Lagerfeuer. Man darf bloß nicht blöd sein. Also die Käseteile bleiben jetzt so circa 10 Minuten im Feuer und dann müsste der Käse geschmolzen sein. Oh, da tropft Öl raus. Und der Tomaten Heiß. Ja.
Einfach drauflegen. Ja. So. Und jetzt warten wir. Also wir haben jetzt die Pizzen wirklich nur noch auf die Glut gelegt, wo schon gar keine Flammen mehr da waren. Es sind jetzt so circa 3 Minuten bis 4. Und ich glaube, die können wir so langsam drehen. Genau, also bei der Pizza müsst ihr ziemlich viel nach dem Empfinden gehen. Und zum Beispiel kann man mal draufklopfen. Dann hört man auch schon, dass der Teig auf jeden Fall durch ist. Genau. Und dann, je nachdem wie heiß halt die Glut noch war, kann man die dann schon mal runternehmen. Und mal vorsichtig gucken. Okay. So, dann holen wir die zweite noch runter. Ah, heiß. Ja. Dann gucken wir doch mal, ob aus der Pizza was geworden ist. Sieht gut aus. Sehr gut aus. Schneid sie doch mal an. Schöne Ding. Oh, die schaut super lecker aus. Ja dann, einen guten Appetit euch. Gucken wir mal. Haha, okay, ist doch noch ein bisschen heiß. Riechen tut's auf jeden Fall schon mal geil. Es war jetzt doch ein bisschen kürzer drauf, was aber daran liegt, dass wir doch noch sehr viel Flamme haben. Aber das ist einfach so nach Ermessenssache, wie lange man es dann drauf lässt. Aber sieht doch ganz gut aus. Flüssiger Käse, meine Freunde der Sonne. So, der zweite. Machen wir auch noch auf. Der Vorteil an Alufolie ist, die kühlt sehr schnell ab. Das heißt, man kann relativ... Oh, der schaut richtig schön aus. Lecker! Genau, und da kann man jetzt auch einfach entweder Brot oder Semmel oder so nehmen und einfach reindippen. Warte. Ich zeige das mal kurz so als Beispiel. Dann hat man einen geilen Käse. Mega gut. Und Jetzt schauen wir mal, ob die Banane noch was geworden ist. Schokobanane. Heiß, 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 heiß. Wow. Look at this. Geil. Okay. Einen guten Appetit euch. Ja, also, dann viel Spaß beim Nachkochen und jetzt könnt ihr abschalten. Also, abschalten bitte. zum Wohle. Prost.